Traumhafte Bergseen, tolle Aussichtsgipfel und interessante Pfade. Hüttentour im Mieminger Gebirge direkt neben der Zugspitze mit der Coburger Hütte. Willkommen bei Gipfelschluck. Los geht's. An der Talstation der Ehrwalder Almbahn beginnt unsere Zweitagestour mit dem Aufstieg über den Hohen Gang Richtung Coburger Hütte. Im Wald geht es direkt steil bergauf über verwurzelte Wege. Nach den ersten guten 300 Höhenmetern im Wald wird der Weg am Rande eines Geröllfeldes nochmal steiler. Die beeindruckende Felswand vor uns und die tolle Aussicht Richtung Ehrwald entschädigt aber dafür. Im Anschluss an das Geröllfeld warten einige seilgesicherte Stellen, die teilweise etwas ausgesetzt sind und mit einer kleinen Kraxelei verbunden sind. Für die Route über den Hohen Gang sollte daher schon über den steilen Weg im Wald mit den wurzeligen Wegen, aber auch entlang des Geröllfeldes sowie den seilgesicherten Stellen einiges an Trittsicherheit mitgebracht werden. Nach einem kurzen Flachstück und gut 1¾ Stunden Gehzeit mit 550 Höhenmetern im Anstieg erreichen wir den Sebensee auf 1657 Metern. Neben dem Hohen Gang kann dieser auch auf einfachem Wege über einen Fahrweg von der Bergstation der Ehrwalder Almbahn erreicht werden, was auch von zahlreichen Wanderern und E-Bike-Fahrern genutzt wird. Den schwierigen Klettersteig Sebener Wasserfall der Kategorie E haben Jörg und Markus als Aufstiegsroute von der Talstation bis zum Sebensee gewählt. Ab dem See sind wir nun bis zur Hütte, die letzten 250 Höhenmeter im Anstieg, wieder gemeinsam unterwegs. Nach einer Gehzeit von gut 2,5 Stunden erreichen wir nun die Coburger Hütte auf 1917 Metern. Dort wartet der Blick zurück hinunter auf den Sebensee und weiter hinüber zum Wettersteingebirge, wo die Zugspitze leider in Wolken liegt. Gleichzeitig öffnet sich der Blick direkt südlich von uns auf den Drachensee, der grandios eingerahmt wird von einem tollen Bergkessel. Da es noch früh am Nachmittag ist, starten wir nach einer kurzen Pause mit leichtem Gepäck den Abstecher zum Hüttengipfel Vorderer Drachenkopf, der mit einer Gehzeit von 2,5 Stunden und 400 Höhenmeter im Auf- und Abstieg erreichbar ist. Die Route zum Gipfel führt zunächst über einen langen Bogen und felsiges, gerölliges Terrain zur Scharte zwischen hinteren und vorderen Drachenkopf. Bei der Scharte beginnt nun mit den letzten 100 Höhenmetern bergan der anspruchsvollste Teil des Anstieges. Auf teilweise losem Material warten einige ausgesetzte Stellen und Felsstufen der Schwierigkeitsstufe 1, sodass Trittsicherheit und Schwindelfreiheit auf jeden Fall mitgebracht werden muss. Am Gipfel angekommen erwartet uns der Blick hinunter zum Sebensee und hinüber zum Wettersteingebirge, aber vor allem auch das beeindruckende Amphitheater der nahen Gipfel der Mieminger Kette, die sich aber größtenteils hinter Wolken verstecken. Die 2302 Meter des vorderen Drachenkopfs sind ohne Frage ein exzellenter Ort für einen Gipfelschluck. Heute leckeres Gipfelbier mit Stiegl Goldbräu und aus dem Flachmann Bowmore von der Isle of Islay zum Wohl. Der Abstieg vom Gipfel führt auf gleichem Wege zurück zur Coburger Hütte, wo der Tagesausklang mit einem wolkenfreien Blick Richtung Wettersteingebirge versüßt wird. Auf der Übersichtskarte in grün seht ihr die Route des heutigen Tages. Unser zweiter Wandertag beginnt am Drachensee mit dem Blick zurück auf die Coburger Hütte. Während sich Jörg und Markus aufmachen in Richtung Klettersteig-Tajakante, führt meine Wanderung zunächst auf gut zu gehenden Wegen bergauf in Richtung des hinteren Taja-Törles. Die Routenplanung dieser Hüttentour wurde übrigens maßgebend beeinflusst vom empfehlenswerten Roter Wanderbuch Wochenendtouren in den Bayerischen Alpen. Den Link zum Buch findet ihr unten in der Videobeschreibung. Nach einer guten Gehstunde und etwa 300 Höhenmeter im Anstieg erreichen wir einen Abzweig, dessen Pfad uns nun Richtung Gipfelziel hinterer Tajakopf führen wird. Auf abschüssigem Gelände mit teilweise etwas losem Material geht es an die letzten 200 Höhenmeter bis zum Gipfel.
Auch wenn man bei diesem Anstieg bei einigen Felsstufen die Hände zur Hilfe nimmt, ist dieser um einiges leichter wie jener vom Vortag zum vorderen Drachenkopf. Das Gipfelpanorama schweift vom vorderen Thaya-Kopf mit dem dahinterliegenden Wettersteingebirge inklusive Zugspitze herum zu den nahen Gipfeln der Mieminger Kette und weiter zum etwas niedrigeren Vorgipfel des hinteren Thaya-Kopfes, auf dem sich auch ein größeres Gipfelkreuz befindet. Aus seilgesichertem und teilweise ausgesetztem Wege geht es in gut 10 Minuten hinüber zu diesem Vorgipfel, wo sich der Blick öffnet hinunter zur Coburger Hütte und dem daneben befindlichen Drachensee. Hier erwartet mich nun zunächst eine längere Pause mit bestem Blick auf den vorderen Thaya-Kopf, wo meine Kollegen Jörg und Markus über den Klettersteig Thaya-Kante noch auf dem Weg zum dortigen Gipfel sind. Der Klettersteig Thaya-Kante der Schwierigkeit DE gehört sicherlich wieder zu jenen der anspruchsvollen Sorte. Die Wartezeit auf meinem sonnigen Gipfel verbringe ich daher gerne mit einem Gipfelbier, leckeres Märzen, zum Wohl. Nachdem Jörg und Markus auf direktem Wege vom vorderen zum hinteren Thaya-Kopf an meinem Pausenplatz angekommen sind, geht es gemeinsam an den Abstieg auf meiner Aufstiegsroute in Richtung des hinteren Thaya-Törles. Hinter dem Thaya-Törle erwartet uns eine von Geröllfeldern geprägte Landschaft. Nun geht es gut 350 Meter bergab bis zum Brendelsee auf 1904 Meter, ein weiterer traumhafter Bergsee inmitten der felsigen Berglandschaft. Während des auf den Brendelsee folgenden Abstiegs bieten sich tolle Ausblicke auf das immer näher kommende, direkt gegenüberliegende Wettersteingebirge. Etwa 45 Minuten nach dem Brendelsee kommen wir zu dem Fahrweg, der vom Sebensee herkommt. Diesem könnte man auf einfachem Wege bis zur Bergstation der Arwalder Almbahn folgen und damit etwa 500 Höhenmeter, wenn man die Bergbahn nimmt, im Abstieg einsparen. Wir wählen aber die Abstiegsoption über den Immensteig, bei dem noch einmal ein fester Tritt und Konzentration gefordert sind. Auf dem steil abwärts führenden, verwurzelten und teilweise rutschigen Weg warten noch einige seilgesicherte Stellen auf uns. Damit neigt sich unsere Hüttentour auch dem Ende zu. Ich empfehle diese Tour gerne weiter, insbesondere, da sie von Anfang bis Ende vollgepackt ist mit Highlights, interessanten Steigen, tollen Bergseen, super Aussichtsgipfeln. Wenn es euch gefallen hat, schaut auch gerne in weitere Videos auf meinem Kanal rein, zum Beispiel Hüttentour auf dem Lechtaler Höhenweg in den angrenzenden Lechtaler Alpen. In diesem Sinne, bis zum nächsten Mal bei Gipfelschluck, habt Spaß und seid freundlich miteinander.